So Lili, hallo. Also dann nehme ich wieder auf. Das ist jetzt das letzte Video für heute. Es schiesst mir gerade ein bisschen an, die Sache. Also nicht so aufnehmen, sondern ja, ich habe gerade eigentlich ein wunderschönes Video Schach wieder mal aufgenommen. Und ja, die Sache ist dort, ja, eben Schach aufgenommen und dann auf einmal bin ich einfach rausgefallen und alles ist kaputt und ja, jetzt kann ich das halt nicht aufladen. Und das ist wirklich ein Dreck, weil es wäre jetzt eigentlich toll gewesen, wieder mal ein bisschen Schach aufzuladen, statt immer nur Minecraft, Minecraft. Und ja, habe eigentlich auch noch ziemlich Bock gehabt. Und die anderen dazu geschaut und so und ja, ist echt lustig gewesen. Ja, dann halt nicht. Ich meine, für einen Scheissdreck, oder? Ja, und jetzt bin ich noch. Ah ne, bin nicht rausgeflogen. Okay, ja, also echt ein Scheissdreck, würde ich sagen. Aber ja, jetzt wollen wir mal da ein bisschen schauen. Ich tue jetzt halt noch 20 Minuten hier aufnehmen. Nach 27 Minuten ist das übrigens passiert. Also noch das mal jetzt ein bisschen kürzer aufnehmen, 27 Minuten, dass das ja nicht passiert. Jo. Also, kann passieren, würde ich sagen. Genau. Jawohl, sehr schön. Super. Okay, gut. Ja, die Maus ist nicht eingestellt. Das ist natürlich wieder ein Traum. Okay, gut. Also, dann werden wir jetzt mal wieder ein bisschen kommentieren. Stimmt, das ist eigentlich auch wieder eins von den Videos, wo wir wieder ein Commentary drauf haben. Ich nehme am morgen Tag durch, werden wieder ein paar kommen ohne Commentary. Also ein, zwei heisst ein paar. Ah, wunderbar, jetzt funktioniert sogar die Maus. Wunderbar. Okay, das ist erfreulich. Okay, schön. Dann können wir jetzt hier mal das, essen wir das da wieder an. Das Laufen. Verfolgt er mich? Ein bisschen. Oh, jetzt aufgehört. Sehr schön. Sehr schön. Machen wir das aufs 1, aufs 2, auf 3, bam. So, dann ist es das. Dann ist jetzt einfach das einzige Problem, das wir noch haben, ist, wir haben unsere Ausrüstung ist ziemlich scheiße. Und ich glaube, die Commentary ist auch ziemlich scheiße. Ich hoffe aber, es geht. Weil ich bin langsam ein bisschen müde, aber ich will wirklich noch ein Video aufladen. Ja. Und morgen ist dann wieder fuck, Training angesagt. Ja komm, probieren wir es, oder? Perfekt, Jungs. Perfekt. Okay. Geil. Jawohl. Okay, sehr schön, sehr schön, sehr schön. Da haben wir das, hä? Da noch. Also ist natürlich ganz grusig abgestanden gewesen. Ganz, ganz grusig, aber ja, kann man nicht machen. Ich meine, ich bin erst schon so abgestaubt worden und Abstauben ist halt immer, es ist alles immer, das werden die Leute auch nicht verstehen. Es werden so viele Leute nicht einsehen, dass so viele Sachen von einem selber abhängen. So viele Sachen, die werden immer alle Gründe auf irgendeine andere Scheiße schieben. Das macht mich so hässig. Irgendwie in FIFA, wenn man in FIFA auf den Sack kriegt, dann immer so, ja, also wenn ich Abhalle mache. Auch vorher schon 5 Chancen gehabt oder so. Dann so, ja, voll Glück gesehen oder irgendwie, ja, da kann ich nichts machen gegen den Abpraller. Wie ist da irgendwie entstanden aus einer gewissen Situation? Also, ja, man kann so viele Sachen, also, ich meine, man hat so viele Sachen unter Kontrolle. Man kann so viele Sachen kann man kontrollieren. Ja, das ist wirklich einfach eine Scheiße. Und die Leute, die verstehen es doch nicht, dass man sich selber verbessern muss, nicht auf den anderen. Ich meine, es ist so einfach, mit dem Finger auf irgendetwas drauf zu zeigen und zu sagen, das ist die Schuld. Und das macht die dann irgendwie, ich weiß auch nicht, was das bewirkt, aber die haben dann das Gefühl so, ja okay, ich bin nicht schuld, es ist alles gut. Das Ding ist schuld, der Typ ist schuld, das Game ist schuld, der Entwickler ist schuld, irgendjemand ist schuld. Einfach, ich habe keinen Fehler gemacht. Ah, da haben wir eine Hose. Sehr schön zum Anziehen. Sehr schön. Und ja, das nervt mich so abartig, wenn die Leute anfangen, mit dem Finger auf andere Leute zu zeigen. Ah. Das ist so mühsam. Okay, 3-1. Nice. Haben wir es hinbekommen, dass wir stacken haben? Okay, gut, dann nehmen wir das mal. Also, ja, das habe ich einfach noch sagen. Es liegt immer an einem selber. Man kann alles verhindern und man kann alles kontrollieren und verbessern und ihr müsst an euch arbeiten und nicht an einfach mit ihr einfach auf irgendjemanden die Schuld schieben. Das ist so ein Scheissdreck. So ein Scheissdreck. Ah ja. Kann man nicht machen, kann man nicht machen. Die Leute glauben es einfach nicht. Das ist etwas, was ich merke. Ich will es denen sagen, lieb, dass sie an sich arbeiten müssen und nicht die Schuld auf andere schieben müssen. Aber ja, das will es einfach niemand verstehen. Einfach gar niemand. Die sagen einfach alle irgendwie so, ja. Also das sagen sie nicht, aber man merkt einfach, dass sie genau das ausdrucken. Die denken sich einfach, ja, habt ihr Platz, Damian? Ich denke dann einfach, ja, es ist eigentlich, ja, eigentlich ist mir nicht so wichtig, aber ja, es ist halt einfach schade. Man will den Leuten helfen und sie lassen sich einfach nicht helfen. Das ist einfach schade. Es ist einfach nur schade. Ja, es ist mir nicht so, ich finde es nicht so schlimm, weil ich verbessere mich einfach. Aber und dann bin ich halt einfach dann besser und dann fragen sie sich, hey, wieso ist der besser? Ja, der ist einfach so. Der ist einfach besser. Aber nein, ich bin nicht besser. Ich arbeite einfach an mir. Nein, also ich will jetzt nicht sagen, dass ich gut bin, irgendetwas mal oder so, aber ja, einfach. Es ist alles trainierbar. Alles. Man kann von dünn zu stark werden, man kann von dick zu dünn werden. Man kann so viel verändern an sich und verbessern. Aber ja, das muss man eben selber machen. Da muss man sich selber in den Arsch zwicken und sich selber einfach anstrengen und das kann niemand für euch machen. Das müsst ihr einfach für euch machen. Und ja, ich wünsche jedem, dass jeder das machen wird, weil die Welt wäre einiges besser. Aber ja, es geht halt nicht. Die Leute wollen es halt einfach nicht einsehen. Und da vorne haben wir schon den nächsten Gegner. Jawohl, da habe ich immerhin in diesem Video noch ein bisschen sinnvolle Scheiß gelabert. So, jetzt. Nein! Nein! Shit! Ja, das ist wirklich ein starkes Ründchen gewesen. Also nein, eigentlich nicht, aber ist cool gewesen. Okay, gut, 8 Minuten Aufnahmezeit. Ich habe nämlich keine Lust, dass das wieder abschmiert. Ich werde wirklich schauen, dass ich nicht viel länger als 5 Minuten, als 20 Minuten mache. Jawohl. Okay, also nehme ich noch einen Schluck Sirup. Und dann rede ich mal noch ein bisschen weiter über die Sache, von was man alles kontrollieren kann. Man kann wirklich alles kontrollieren. Wenn man einen scheiß Job hat, für das ist man selber schuld. Da ist nicht deine Mutter schuld, da ist nicht dein Vater schuld. Niemand, du. Du selber. Für wo du gelandet bist in der Schule, bist du schuld. Wieso du dick bist, bist du schuld. Nicht irgendwie, weil deine Eltern dich schlecht ernährt haben, nein, du bist schuld. Und das kannst auch du ändern. Das kann man ändern. Das ist wirklich nicht so eine Sache. Okay, doch, es braucht eben Arbeit. Und die Leute wollen es halt einfach gemütlich haben. Die wollen halt einfach nicht arbeiten und sich nicht anstrengen. Und ja, wenn man es macht, dann ist es nachher viel besser, aber ja. Man fühlt sich besser, wenn man es macht, aber Das sehen die Leute halt nicht ein. Ja. Das Problem, da kneift euch einfach in den Arsch und macht einfach, was ihr machen müsst. Und ihr müsst auch nichts machen, sondern was ihr machen solltet und wollt. In die Schule gehen müssen wir nicht. Das ist alles freiwillig. Arbeiten ist kein "Ich muss arbeiten gehen". Alles schön freiwillig. Ja. Das ist einfach so. Jetzt hat die Musik gerade ein bisschen gesponnen. Ich habe gerade gedacht, ey, ich habe schon einen Schock gekriegt, schon gedacht, jetzt schmiert es schon wieder ab, der Scheissdreck. Ich war kein, dann hat ich einfach. Ich weiß auch nicht, was ich gemacht habe. Ich habe mich einfach aufgeregt und war schlafen gegangen. Weil ich ja bis um 3 Uhr morgens, weil ich noch nicht aufnehme. Es ist jetzt 12:45. Ja, das ist okay. Wieso ist die Kiste leer gewesen? Da ist doch noch keine Sau gewesen. Anscheinend doch, ja. Jawohl, kriegst du jetzt auf die Fresse. Okay, also du. Du, die Sache ist, hä, du hast eine Waffe. Du dort hinten hast eine Rüstung. Und schön wäre natürlich beide kriegen. Ich möchte nämlich eine Waffe haben und eine Rüstung. So, gerade nochmal auf die Fresse gehen. Jawohl, willst du deine Sachen anziehen? Das ist sehr schön. Ich gebe dir dann mal auf die Fresse. Hast du einfach nicht so gut im Laufen. Habe ich zumindest das Gefühl gehabt. Jawohl, da haben wir da eine kleine Schlawiner. Hinter uns ist niemand. Jawohl, da können wir noch das Höschen anziehen, die Schuhe, das auf die 1 machen. Perfekt, würde ich sagen. Da ist niemand. Ich liebe es einfach, einen Kompass zu haben. Ich liebe es. Absolut. Es ist einfach so geil. Man weiß einfach immer, okay, ist ein hinter mir, ist kein hinter mir. Man wird einfach mit einem Kompass wird man einfach nicht von hinten angegriffen. Und das ist einfach genial. Ja, da ist ziemlich gut ausgerüstet. Da wollen wir jetzt mal noch nicht anficken gehen. Jo, da haben wir aber einen Gegner. Und ob ich den Minecraft-Kampf gewinne oder nicht, das ist alles meine Schuld oder mein Verdienst, anders gesagt. Jetzt haben wir verloren, das ist meine Schuld. Das ist nicht, der ist besser ausgerüstet gewesen. Man kann auch gewinnen, wenn man schlecht ausgerüstet ist. Sondern das ist jetzt einfach mein Fehler gewesen. Ich habe nicht genug geschlagen oder ich habe nicht genug Rüstung gesammelt. Sagen wir so, dann muss man sich eben nicht fragen, okay, ja, der hat auch das gemacht, bam, das ist seine Schuld. Okay, also Schuld, das heisst Schuld, eben. Da ist halt auch besser ausgerüstet gewesen, fertig. Kann man so abhaken, bam. Wie werde ich mich verbessern das nächste Mal in dieser Situation? Nichts. Ich habe nichts gelernt, ich habe gesagt, er ist schuld. Einfach er ist schuld. Was ein viel schlauerer Gedanke ist, meiner Meinung nach, ist, was hätte ich können besser machen können? Ich hätte vielleicht können mehr schief um ihn herumlaufen, dass ich mehr Schlag habe. Und rückwärts laufen und dann schief laufen und dann schlagen. Oder einfach so etwas. Das nächste Mal probieren wir das oder irgend so etwas. Oder das nächste Mal nehmen wir eine andere Route, dass wir mehr Kisten haben, dass wir bessere Rüstung haben, dass wir eine bessere Chance haben gegen ihn. Einfach so Gedanken finde ich etwas Gutes. Die bringen einen weiter. Und zu sagen, er hat das besser gehabt oder ich habe halt gerade einen schlechten Tag oder was auch immer. Das bringt nichts. Das bringt gar nichts. Das macht es einfach nicht besser. Das ist wirklich einfach nicht hilfreich. Das ist einfach Scheissdreck. Das ist einfach Blabla. Einfach sinnloses Blabla, wo dir nichts bringt, ihm nichts bringt. Was ist? Und da, welche Kiste man nehmen muss. Es fängt schon an, bei Kiste auswählen. Welche Kiste man da am Anfang nimmt. Ich habe herausgefunden, dass es viel besser rauskommt, wenn man... Hoppala, jetzt habe ich nicht geschaut, ob er hinter mir ist. Okay, ist niemand gesehen. Gut. Ich habe herausgefunden, dass es besser ist, wenn man auf die Kiste geht, die am Boden sind. So am Boden, die, die ich am Anfang angeschaut habe, Die ist ja so halb verscharrt gewesen. Auf so Kisten, wenn man auf die Kiste geht, die sind viel weniger besucht, die kriegt man einfacher. Das habe ich schon herausgefunden. Das heisst, ich weiss schon, am Anfang muss man auf die Kiste gehen. Das habe ich gelernt durch mich selber und habe mich dort verbessert. Und nicht einfach gesagt, auf die mittlere gegangen und gesagt, ja, okay, habe ich nicht bekommen, weil es halt einfach schneller war, der hat eine bessere Startposition gehabt, hat mehr Glück gehabt. Glück existiert meiner Meinung nach eh zu einem grossen Teil gar nicht, sondern es gleicht sich aus. Und ja, eben. Und so Sachen ausdenken, das finde ich eine schlaue Idee. Und nicht, der hat Glück gehabt. Der ist einfach besser dran gewesen als ich. Das ist einfach ein Blödsinn. Und jetzt bin ich sehr gut dran. Jawohl. Ja, so ist es. Und dann gehen wir jetzt da down. Das ist auch gut. Schauen wir mal, ob er sich... Jawohl, wegkombert. Jawohl, das ist jetzt gut gewesen. Das ist meiner Meinung nach ziemlich guter Kampf gewesen. Schön von Seite, bam, bam, bam. Der hat ein Eisenschwert gehabt. Ja. Dann immer schön schauen, ob ein Gegner da ist. Es ist einer da. Können wir aber schnell wechseln. Das auch machen. Dann gerade zu dem, der hat nämlich nicht so viel Rüstung. Oh fuck, wir werden da von unten angegriffen. Schön laufen, laufen, laufen. Eben. Und ich habe auch gelernt, dass es manchmal schlau ist, wegzulaufen. Auch wenn man eine mega gute Ausrüstung hat. Man kann auch weglaufen, wenn man eine gute Ausrüstung hat. Das ist kein klarer Vorteil. Eine gute Ausrüstung ist etwas Gutes, aber es ist nicht so, dass man, wenn man so eine krasse Ausrüstung hat und ein heftiges Schwert, dann gegen alle gewinnt. Das haben auch alle das Gefühl. So. Ah ja, ich habe jetzt ein Eisenschwert und hier ziemlich viel Rüstung, fast Eisenrüstung. Ich gewinne jetzt einfach gegen alle. Ich habe niemand eine Chance mehr gegen mich. Da hast du es. Ja, jetzt läufst du. So, ich werde angegriffen. Jetzt laufen wir weiter weg. Jetzt kommt der. Jetzt geht der auf. Eben. Es ist einfach gerade zum Ausspielen. Kommt jetzt wieder einer. Jawohl. Gut. Lassen wir da wieder ein Stückchen. Jetzt kommt hier nochmal ein hinten drin. Okay, interessant. Wir können am besten auf eine offene, schöne Fläche. Kann ich sie schön anzünden. Oh, das ist eine gute Rüstung, ja? So haben wir natürlich nicht, dass der gewinnt. Wir werden aber auch nicht, dass der da gewinnt. Ich glaube nicht, dass er etwas bekommt, aber... Jawohl, da kommt jetzt der nächste von hinten. Und eben, man muss eben schön schlau und taktisch spielen. Oder versuchen. Gut, der kommt nicht. Können wir jetzt mal anziehen. Wir haben nichts zum Anziehen, wir können aber das abnehmen. Sowieso im Bogenschießen sollte ich mich noch ein bisschen verbessern vielleicht. Das war sehr gut, wenn ich das könnte machen. So, schön gehauen. Oh fuck, wir werden geschlagen da hinten. Jawohl. Wird von allen Seiten angegriffen. Dann müssten wir anzünden, das war sehr empfehlenswert. Aber was, da ist weg. Schnell essen. Schnell weiter essen. Und dann laufen. Schön weg vom Kompass laufen. Weil der Kompass zeigt dir immer zum nächsten Spieler. Also wenn du in die entgegengesetzte Richtung läufst, läufst du so schnell wie möglich weg. Gut, laufen wir wieder hier hinten. Weil Material brauchen wir ja gerade nicht. Ja, weil das sieht sehr gut aus. Hoi, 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 dass wir das alles überlebt haben, ist jetzt nicht schlecht gewesen. Da bin ich jetzt echt zufrieden. Oh, die Schießstacks mal weg. Es kommt niemand, oder? So viel ich gesehen habe, nicht. Wie viele Leben überhaupt noch? Sieben Leben noch. Okay. Dann können wir jetzt mal wieder losgehen. Wie geht's dem? 8 Ticks. Ja, das ist nicht viel, ja. Aber 40 ist echt etwas Gutes, muss ich sagen. Das ist echt schön. So, jetzt laufen. Schießt er? Ja. Macht er nicht. Verlieren. Dann laufen wir weiter. Jawohl. Okay, gut. So, jetzt kommst du mal auf die Fresse. Jetzt kommst du mal auf die Fresse, Mann! Da hast du es! Jawohl. Jetzt hörst du mal auf und gibst mir die blöden Brustpanzer. Du Mann! Dem hast du es jetzt gegeben. Und eben genau so macht man es. Man tut nicht sagen, ja, aber der hat, aber der hat. Man probiert, wenn es nicht klappt, probiert man nochmal. Wenn es nicht klappt, nochmal. Nicht klappt, nochmal, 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 nochmal. Und genau so läuft es im Leben. Man probiert einfach. Das Leben ist einfach probieren. Jawohl. Was macht er? So. Ja, das hat er gut gemacht. Dankeschön fürs Pushen. Den muss man immer, das mache ich ja, die Pusher ein, eine Pusher-Taktik. Den muss man immer schön früher springen, dass wenn sie einen pushen würde, würde es nichts bringen. So quasi. Das ist die Überlegung dahinter. Weil das Ziel vom Pushen ist ja verdammt, dass sie einen in etwas hineinpushen. Und was man schauen muss, ist, dass sie einen halt in nichts hineinpushen, so quasi. 10 Sekunden, okay. Jawohl. 1, 0. Lassen. Okay, jetzt passen wir auf. Wir müssen aufpassen, wir haben nicht mit viel Leben. Lassen. Mal das sauber holen. Gut. Gut, er brennt. Sehr schön. Da haben wir noch viel. Gut, keine Schieß auf uns. Sehr schön. Starker Schuss. Ja, das hinten ist wirklich gut. Okay, laufen. Essen. Jawohl, der kommt einer. Ist dran da. Jawohl, weggekombot. Ja, stark. Hätte ich nicht sollen machen. Hätten sollen abschießen. Sehr gut gespielt. Toll. Sehr stark. Das hat wirklich gut gemacht. Muss ich sagen. Aber ach, das ist jetzt mal wirklich eine spannende Runde gewesen. Die gefällt mir. Die gefällt mir. Und schön auch spannende Gesprächsstoff. Okay, müssen wir aufhören. Kann ich nicht machen. Okay, also, dann hören wir auf. Spannend gewesen und danke dran, ihr könnt alles kontrollieren im Leben. Alles. Beziehungsstatus. Alles. Bitte, merkt euch das und nehmt es wirklich mal ernst und denkt ein bisschen drüber nach. Denn meiner Meinung nach stimmt es auch einfach. Jo. Also gut, das war's gewesen. Dann.